Wir sind da auf der Suche nach einem Sohn. Dori, was soll das? Was machst du da? Sag mal, sprichst du echt wahrlich? Sagst du uns vielleicht den Extern? Dori, du weißt doch gar nicht, was du da sagst. Siehst du, jetzt schwimmt er weg. Komm zurück. Er kommt nicht zurück, weil du ihn beleidigt hast. Gut, ein anderer Dialekt. Dori. Dori, das ist nicht wahrlich. Das klingt eher, als wirst du seh krank. Vielleicht spricht er buckelwalisch. Bitte nicht buckelwalisch. Also jetzt klingst du wirklich krank. Vielleicht lauter? Hör auf damit. Zu orkisch. Klangst du orkamäßig? So spricht kein Orka. So spricht überhaupt niemand, den ich kenne. Vertreib ihn ruhig, dann ess er uns wenigstens nicht auf. Keine Sorge, Wale essen keine Klauenfische, sondern Grillen. Schwimmt weg! Oh, wie schön, Grillen! Schwimmt, Dori! Schwimmt! And watches the ships that go sailing. Oh, alter Schmollmops. Weißt du, was du tun musst, wenn du frustriert bist? Ich will nicht wissen, was ich tun muss. Einfach schwimmen, einfach schwimmen, einfach schwimmen, schwimmen, schwimmen. Was machen wir? Wir schwimmen, schwimmen. Dori, nicht singen. Ho, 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 ho. Dori. Das Lied werde ich jetzt nicht mehr los, das habe ich ewig im Kopf. Entschuldigung. Now watches the ships that go sailing. Dori, siehst du was? Ah, loslassen! Oh, pardon, das war ich. Ich sehe ein Licht. Was ist das? Es ist so wunderschön. Ich fühle mich glücklich und das will schon was heißen bei mir. Ich will es anfassen. Hey, bleib hier. Komm, du sollst hierbleiben. Ich werde dich schon kriegen. Ich werde dich schon kriegen. Ich werde dich schon kriegen. Du mein Hauptsmenü. Ich werde dich kriegen. Ich will so gern dein Freund sein. Ich nehme alles zurück. Ah! Ich suche meinen Sohn, Nemo. Hallo. Bisher sind Freunde. Kein Futter. Jetzt geht's abwärts, dude. Abfass! Nicht auf dem Panzer, dude. Ist frisch gewachst. Tauchen! Das ist doch kein Taucher. Das ist ein Pelikan! Achtung! Verschalten! Hier drüben. Na, Paul Bitt. Wusstest du, dass ich walisch kann? Vertreib ihn ruhig, dann isst er uns wenigstens nicht auf. Keine Sorge. Wale essen keine Klauenfische, sondern Grill. Oh, wie schön. Grill. Schwendori! Na toll. Wir sehen uns. Wir sehen uns. Untertitelung des ZDF, 2020